Ihr habt euch vielleicht auch schon einmal gefragt, wieso sich verschiedene Musikinstrumente unterschiedlich anhören, auch wenn man auf ihnen ein und dieselbe Musiknote spielt. Den Grund dafür erkennt man, wenn man mit Hilfe einer Musiksoftware nachsieht, aus welchen Frequenzen der jeweilige Klang aufgebaut ist. Im Folgenden hört ihr ein und dieselbe Note auf unterschiedlichen Instrumenten und seht, aus welchen Frequenzen der Klang aufgebaut ist.